Doppelte Konjunktionen Putovanje je bilo lijepo, ali previše naporno. Die reise war zwar schön, aber zu anstrengend. Vlak je bio točan, ali prepun. Der Zug war zwar pünktlich, aber zu voll. Hotel je bio ugodan, ali preskup. Das Hotel war zwar gemütlich, aber zu teuer. Das Hotel war zwar gemütlich, aber zu teuer. Er nimmt entweder den Bus oder den Zug. Er kommt entweder heute Abend oder morgen früh. Er wohnt entweder bei uns oder im Hotel. Sie spricht sowohl Spanisch als auch Englisch. Sie hat sowohl in Madrid als auch in London gelebt. Sie kennt sowohl Spanisch als auch Englisch. Sie kennt sowohl Spanisch als auch Englisch. Er ist nicht nur dumm, sondern auch faul. Sie spricht nicht nur Deutsch, sondern auch Französisch. Sie spricht nicht nur Deutsch, sondern auch Französisch. Ja ne znam svirati, ni klavir, ni gitaru. Ich kann weder klavier, noch gitarre spielen. Ich kann weder klavier, noch gitarre spielen. Ich kann weder klavier, noch samba tanzen. Ich kann weder waltzer, noch samba tanzen. Ja ne volim ni operu, ni balet. Ich mag weder oper, noch balet. Ich mag weder oper, noch balet. Je schneller du arbeitest, desto früher bist du fertig. Je schneller du arbeitest, desto früher bist du fertig. Je schneller du arbeitest, desto früher kannst du gehen. Je älter man wird, desto bequemer wird man. Je älter man wird, desto bequemer wird man. Ich kann weder aufgeteilt. Vielen Dank.